Hallo! Oh, ich habe eine Schmerzen. Weil meine Lege runterfallen. Wenn ich auf dem Bickel bin, dann sehe ich so. Ja, sie ist hingefallen, sie fallen. Ja, sie ist hingefallen, sie fallen. Ja, sie ist hingefallen. Ja, sie ist hingefallen. Ja, sie ist hingefallen. Sie fallen. Ja. Ja, sie ist hingefallen. Zum Beispiel. Ja. Zum Beispiel. Ja. So sah es ungefähr aus. Und du lagst auch noch da. Ja. Ja. Hi, guys. Come here, Peter. After I fall down, I have my bicycle here. Lean this way. Not straight anymore. My god. Many people want to see a rabbit back. One leg. We will try. Because I also need to fix my way through. Can you put on the tree with a... I will try. Na dann, viel Spaß. Oh my god. Oh my god. Achtung. One of those two. Two. Cool. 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 Yeah, It's not safe. Very interesting. Very interesting. Das macht nichts Sinn, oder? Ja, weil wir so schwer sind und ich weiß nicht... Oh mein Gott, sorry! Das macht nichts Sinn, oder? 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 Let's see, people keep humming. Show your new bike. Haben wir erst neu gekauft. Sieht so kleiner aus. Und das ist meins, 29 Zoll. Okay, let's go! Okay, have no problem. You guys see, sound kuk, kuk, kuk. It's a big problem. On the street, sound kuk, kuk. It's so weird, guys. When I record a video, it's not gonna happen. But when I close my video, it's happening. Oh my goodness! Hello? Komm! Ich hoffe, sie fällt nicht hin. I hope, sie not fall down. Wow! Mit einem Bein Fahrrad drehen. Wow! Thank you for watching, guys. Next time gonna be better. Next time, man, ich denke, dass es besser wird. Dass es besser wird, ja. Wir versuchen es das nächste Mal nochmal. Heute, my... Today, my leg is fall down. Everything off and... I need to take time for myself to find a company to... Tell me about technical... Ja, wir müssen die Prothese irgendwie reparieren. Ja. And then it's gonna be better, I'm sure. Ja. Because when I walk, I saw my leg spring, you know? On the road. Das haben wir zum Glück nicht aufgenommen. Sie ist schon hingefallen. Ja. Let's go first and shine.